Es ist immer, wenn Thomas Hermanns kommt, wünscht er sich, dass ich mit ihm zusammen ein Lied singe. Ja, und immer wünsche ich mir auch... Und jetzt kommen wir zum Thema Schwulenhumor, meine Damen und Herren. Dass Stefan dabei eine mopfige Perücke aufsetzt. Ja, und ich muss mir dann wieder so einen Tantenfummel anziehen. Sag den Leuten bitte, was sie dir heute gewünscht haben. Also, ich habe gedacht, was können wir nach Dancing Queen machen? Ich finde, es ist Zeit für Stefan und mich als Baccarat. Und ich glaube, das Publikum würde sich freuen. Ja. Moment, ich muss mir noch den Text holen. Ich bin nicht so ganz textfest. So, machen wir das Tour auf, da können wir diese Bühne noch mal gebrauchen hier. Und das ist sowieso so ein schönes Lied. Ja. Weil es hat ja das schwulste Intro der ganzen Welt, meine Damen und Herren. Dieses Intro ist so verhaucht. Das Intro von... Ja, wie geht's noch? Da, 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 da. Komm, erotik. Ja, es muss auch, heute ist so viel Erotik in der Show. Oh, heute ist so viel Erotik in der Show. Das schaffen wir noch. Das überbieten wir jetzt noch mal. Ah, okay. Aber ich brauche einen Applaus, sonst komme ich hier nicht durch die Wand. Danke. Ich finde, danke. Danke. Tomas, ich mache es nur für dich. Okay, Achtung. Ah, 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 ah Ah, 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 ah Ah, ah, ah Listen, your eyes are full of hesitation You make me wonder If you know what you're looking for Baby, I wanna keep my reputation Yes, yes, yes I'm a sensation You try me once, you beg for more Ah, yes sir I can boogie But I need a certain song I can boogie, boogie, boogie All I love Yes, sir I can boogie But you can stay, you can't go wrong I can boogie, boogie, boogie All I love I can boogie, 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 boogie Oh Thank you Dankeschön Es war eine Ehre Wie du das wieder gemacht hast, Thomas Es war mir eine Ehre und ein Vergnügen Ich bin Ich bin Ich bin